Hallo liebe Schüler, ihr seht, unser Haus ist schon mal soweit fertig. Ich werde jetzt einfach mal etwas machen, das ihr auch schon inzwischen gut könnt, das Gruppieren hilfreich zusammenfassen. Ich möchte jetzt in diesem Video einen Kamin bauen und muss mir dazu einige Dinge ausblenden. Ihr geht bitte mal auf die Mauern, die blendet ihr aus. Dann stellt ihr euch auf die Fensterseite hier und zieht einen Rahmen um alle Fenster. Falls nicht alle mitgenommen sind, bitte mitnehmen. Und die Tür, da klickt ihr dann vielleicht auch gleich auf Gruppieren, sodass es ein Objekt ist, und geht auf Ausblenden. So. Einmal mit der rechten Maustaste möglich das Ausblenden und einmal hier oben unter Bearbeiten ist Ausblenden möglich. Auf diese Fläche meines Gebäudes möchte ich nun einen Kamin aufbauen. Vielleicht brauche ich das Dach und den anderen Kram ja auch nicht. Wieder auf Ausblenden gehen. Und ich möchte den Kamin genau hierher setzen. Und ich nehme mir das Rechteckwerkzeug, ich zeichne mir da mal jetzt so eine Fläche hin, die groß genug ist. Dann gehe ich auf das Drücken-Ziehen-Werkzeug und zeichne mir da mal so eine Kaminfläche auf. Und dann schiebe ich mir da natürlich mit dem Versatzwerkzeug eine Öffnung hinein. So, sagen wir mal, ist doch tief genug. Und natürlich muss ich mir auch eine Öffnung überlegen. Und jetzt blende ich mir sogar das Fundament aus. Dass ich da den Rauchfang hineingebe, und ich zeichne mir da jetzt mal einfach so eine Öffnung hinein, sagen wir mal quadratisch. Ihr seht es, indem die Linie, die da zusätzlich als Diagonale in der Mitte erscheint, sagt Quadrat. Und jetzt gehen wir wieder auf das Drücken-Ziehen-Werkzeug und ziehen das Quadrat bis zu dieser Kante hier hoch, und dann ist es schon eine Öffnung. Und wir haben damit jetzt den Kaminfeuerraum und klicken das hier an und gruppieren das Objekt. Jetzt stellen wir uns hier oben drauf und wir zeichnen jetzt eigentlich wieder ein Rechteck auf. So, und jetzt zeichnen wir mit dem Versatzwerkzeug auf dieses Rechteck einen kleinen Rahmen. Das wird jetzt gemauert und löschen diese innere Fläche. Und jetzt ziehen wir diese Fläche 10 Meter nach oben. Wir geben einfach ein 10 und Enter-Taste, und das ist unser Rauchfang, genannt Rauchfang. Und jetzt kann wirklich das ganze Feuer nach oben hin abgefangen werden. Den Rauchfang werden wir auch gruppieren, weil er verbindet sich ja nicht hiermit. Wir gehen auf Gruppieren. So, und wir nennen das Ganze auch jetzt, wir gruppieren diese beiden Dinge mal gleich zusammen. Gruppieren und schreiben Kamin. Natürlich könnten wir Rauchfang auch auswählen. Vielleicht sollten wir das machen. Wir sollten die einzelne Gruppe auch benennen. Ihr klickt einfach mal auf so lange, bis nur der Rauchfang leuchtet blau. So, bis hier oben Instanz erscheint. Aha, das lässt sich in SketchUp so nicht machen. Geht es nochmal zurück. Degruppiert das ganze Objekt, also in Einzelteile auflösen,
klickt euren gruppierten Rauchfang an, sagt Rauchfang, Rauchfang und das nennt ihr dann Feuerraum. Und die beiden Objekte gruppiert ihr dann aber durch gedrückte Shift-Taste trotzdem. Gruppieren und Kamin nennen. Also der Kamin besteht aus Feuerraum und Rauchfang und so habt ihr jetzt dieses Objekt auch fertig und jetzt können wir alles mal einblenden lassen. Schauen wir uns das mal an. Und alles ist da. Wir müssen nur mal eine Ansicht aus dem Haus bekommen. Gehen auf alles zeigen. Aha, hier sehen wir, dass der Kamin herauskommt. Wir sollten ihn ein bisschen höher machen vielleicht. In dem Fall klickt ihr so lange auf die Fläche hier oben, bis sie punktiert leuchtet. Ihr seht jetzt und zieht ihn noch ein bisschen rauf nach oben, damit der Schornstein auch wirklich über das Dach hinausgeht. So, und jetzt auf die Escape-Taste drücken. Damit ist der Prozess des Extrudierens abgeschlossen. Haus mit Kamin.